Willkommen zurück zu Dying Light mit alter Truppe. Manulu. Hallo. Troking. Hallihallo. Und Spanky. Salut. Ja, wir sind ja dran, immer noch auf der Suche nach dem Dr. Seni und wir müssen uns da in untere Stock begeben. Dann machen wir doch das einmal, Giele. Na, schau mal den göttlichen Baseballschläger, den ich da gefunden habe. Ahaha. Hast du gesehen, was drauf steht? War Chief, ja. Bei dem Baller. Ja, böse Leute mit Gewehr gesehen. Ja. Ich nicht auf Gasflaschen schiessen, wenn ich gerade nebendran stehe. Hart bedroht, die Jungs. Sturmgewehr. Da liegt Was für eins? Sturmgewehr steht dort bei mir. Weißt du, da nehme ich doch auch gerade mit. Irgendein anderer Seich raus, das da zum Beispiel. Da sagen irgendein. Wow. Irgendwo wer? Wow! Ah, Taverna ist wieder im Bin ich Kriegen. gesehen. Ja, wenn da mich einen angreift. Sobald man bewaffnet ist, fühlt man sich mega schnell angegriffen, gell? Ja, ist es so, kaum siehst du einen. Wow! Oh, Der sehe ich. Versteckt es sich einfach da. Ja, gell, die gehen. Ah, Munition gibt's, wenn du über die Waffe läufst, das ist noch gäbig. Na, Ah, was voll. finden wir da noch? Nichts Schlaues. Wir Da gibt Rice überall die Knarren um. Boah, tot jetzt auch noch. Endlich kann man mal ein bisschen ballern, ne? Nachladen, Sagt wer? Sag ich. Wow, was? Was hat der da drunter? Wow. Ah, Die Waffe voll muss ja. rein. Ja, lustig. Mach das kaputt. Wow, Double Headshot. Bam. Der geht auf die Feuer oben, Mann. Harter Shit. Komm her. Ich habe gar nicht geschaut, ob es irgendwie einen Loot rum hat. Hä? Jetzt, aber nicht viel. Die Waffe Lustig. liegt. Ich wollte jetzt eine Gewehrmunition aufnehmen und es ist gestanden, ich hätte die Fähigkeitsstufe gar noch nicht. Okay. Hey, da liegt Bitte, verdammt viel Zeug rum, da beim Auto, beim gelben Auto. Munition und so. Geil, ne? Ja, Ist so praktisch voll mit allem. ja, alles voll. Ja, da habe ich Ich alles. brauche unbedingt einen Shop mal wieder. Also ich auf jeden Fall. Ich bräuchte dringend eine Tasche, weil ich meine Waffen noch abladen kann. Also, Ja, gut, wo ist da dann der gehen wir mal gute weiter. Dr. Serre? Wahrscheinlich da links rein, hä? Waffe im Anschlag. Off. Ah, Ja. Hallo, da ist er. Ruhig, Doktor, ich bin's. Crane. Gott sei Dank. Ja, das habe ich verdächtige Hand Es schon ist an. wichtig. Auch wenn Ich ich nun revisiert. offensichtlich selber in Gefahr bin, darf meine Forschung nicht mit mir sterben. Ihnen passiert nichts, Doktor, aber zuerst müssen wir von hier weg und sprechen Sie leiser. Oh, ja, natürlich. Aber verstehen Sie, meine Daten. Dr. Camden braucht sie. Darum habe ich Jade die Pakete gegeben. Ich weiß, Sie wollten das übernehmen. Aber sie war gerade zur Stelle und da es eilte. Natürlich. Salut zusammen. Eine Prise falscher Hoffnung und schon Sind gibt ja der alle Herr unsere Doktor Waffen seine fort, man Geheimnisse preis. Spürt den Skorpion auf, mit allen Mitteln. Mit Vergnügen. Und die beiden hier? Was soll mit denen geschehen? Sie werden sie niemals finden. Niemals. Und ich sage Ihnen nichts. Von mir erfahren Sie gar nichts. Es geht mir nicht darum, sie zum Reden zu bringen, sondern darum, sie von der Flucht abzuhalten. Du sadistisches Arschloch, er ist ein alter Mann. Kümmert euch um sein Knie. Und bringt Crane zur Grube. Boing. Shit, ey, da haben sie alle Waffen weg, oder? Wahrscheinlich. Mit den Fallen. Ne? Das wäre so schade. Ah, es war fast wieder zu einfach gewesen. Zur Grube. Richtet ihn auf. Oh Mist. Doktor. Du schleichst dich ein. Wie eine Schlange im Gras. Crane. In einer Stadt der Lügen. Bist du der größte Lügner von allen? Wovon redest du? Sag's schon, du Hund! Ja. Kontrollverlust. Eine typisch amerikanische Eigenschaft. Falls ich... Nicht übel. Was? Schafft die Leichen weg. Crane bleibt. Ja, Sir. Ja, wieso lässt das seine eigenen Leute? Keine Ahnung. Müssen seine Aggression ausleben und hätte ihn nicht töten. Der ist verwirrt, der arme Mann. Da. Jetzt sind wir da. Ich hasse Arena-Kämpfe. Ja, ja genau, jetzt sind wir da in der scheiß Arena gelandet. Jetzt überall Messer. Ich glaube, irgendeine Röhre aufgenommen oder so. Wow, da Ja, überall was scheiß Zombies, Mann. Shit, Zwei jetzt auch. Wurfmesser. Irgendwie habe ich keine Waffe. Oh, darf Die liegen überall rum. ich Klauenhammer. Okay. What the fuck? Drop shit! Müssen wir alle umladen? Ja, Ja. Scheiße, die sind nur viele. Dropkicken einfach. Bitte kicken, hauen. Schneller zusammen. Bei 160 Grad Schlag. Voll geil. Ich habe eine Gasflasche. Ah, so hoch. Ich habe kein Etikett und nichts mehr. He? Ich schieße nicht. Gasflasche. Nein, das geht gar nicht. Scheiße. Shit. Gib mir vom Lieb. Du hässliches Weib. Wow. Bessere Waffe. Tischbein. Wo jetzt noch? Die können alle klettern da. Ja, gewisse schon. Wo jetzt noch? Der da hinten, jetzt ist er weg. Wir werden von deinen Taten hören. Nur schade, dass du dann schon tot sein wirst. Ein erster erbärmlicher Versuch, das Schicksal in die eigenen Hände zu nehmen, Crane. Zu wenig und zu spät. Eindrucksvoll für eine lebende Leiche. Und jetzt? Die nächste Welle. Härter oder was? Heben Sie die Machete auf. Welche Machete da Ja. vorne? Du hast verdammte Warte, auf Machete. andere Hier ist Spieler. Natürlich. Hier beim Tor. Oh, Jackie Chick. Aha, Oh, Schenkli kommt. Präsenz. Im Griff, hä? ich glaub schon. Wow, what the fuck? Ja, weiss. Natürlich. Was ist das? Was ist das für eine Fleischwurst? Shit, Mann. Schon da. Der Ich Rammer. renne mal, hä? What? Nein, gib mir einen Dropkick. Bam. Nicht so etwas. Shit, ich bin geflogen. Ich hab noch irgendwo ein Medikit gesehen. Wow, shit. Da noch ein Medipack. Alter Shit. Ah. Tschüss, ich bin fast. Hey, weißt du Jetzt was? so. Das Wow, da kommt zu mir. Wow, shit. Wow, shit. Oh, shit. Der noch über 9 Leben. Oh, von hinten oder was? Rühren Sie an. Ich schieße dir. Hey, wieso? Oh, Scheiße. Die kicken. Oh, shit, nein. Ah, ich bin fast Er hat gesessen. Hey, Achtung, hinten. Wow, wow, wow. Wow, tot. Ist sie explodiert. Wie viel Lebenspunkte? 1800. Shit, shit, shit. Okay. Hey, was läuft? Ist gar nicht gut, gar nicht gut. Ah, scheiße. Kommt von aller Seite. Ich geht voll durch und schmeißt den Stall um. Jetzt läuft nicht. Shit, ja, shit, ich hab shit, dich shit, shit. Wow, shit, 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 ich bin tot. Harter Shit, harter Shit. Das ist doch nicht machbar, ey. Gut, aber hat einer von euch noch ein bisschen Kapazität gerade? Versuchen es. Ich habe es probiert zu werden, aber ich bin gerade neben dir gestanden. Trolli wird. Hä? Du bist ganz kurz zu spät gekommen. Habt ihr irgendwo Medikits gesehen? Nicht. Hau ab. Was abhauen? Woher? Vielleicht wollte ich eigentlich sagen. Einfach im Kreis um. Down. Ist doof. Gerade eingestiegen und gerade wieder eins kassiert. Shit. Wo ist der noch? Irgendwo am Boden. Die sind ja absolut aggressiv, die Viecher da, ey. Ah, frage mich jetzt schon, wie wir die töten. Wow, du bist schnell, okay. Wow, scheiße, Mann. Ihre Gesundheit ist niedrig, ja. Wow, genau. Oh, 1800 Punkte verloren. Noch 9 Leben, jetzt bin ich gerade wieder tot. Ja, ich auch. Es braucht nicht viel. Er ist tot, er ist tot. Ja, Trolli hinter dir. Ja, ich weiß. Ja, ich bin tot. Danke, Anu. Ich versuche den Rest zu nehmen. Danke, danke. Oh, du bist ein super Held. Also, Achtung, Gift! Nicht euer Leben. Sie sind infiziert und werden Anfälle erleiden. Nicht unterhaltsam. Schade, dass es bei diesem einen Auftritt bleiben wird. Damit zögerst du das Unausweichliche nur hinaus. Aber mach das Beste draus. Es soll nicht heißen, ich würde mich nicht um dich sorgen, Crane. Läuft jetzt, müssen wir wieder etwas mehr davor. Wo ist denn das? Ah, dort. Ah, das haben wir, das Medikit. Das ist aber nett. Was? Ich habe nicht bekommen. Ah doch. Wir kennen deine Fähigkeiten mittlerweile, Crane. Der GRE sucht seine Agenten gut aus. Oh, Scheiße. Sind die Plattform. Schnurren. Mit der Waffe. Chaos, Crane. Die einzig wahre Ordnung der Dinge. Etwas anderes zu behaupten ist pure Torheit. Darf ich das demonstrieren? Bassam, hörst du mich? Laut und deutlich. Veröffentliche die Datei. Sofort, Boss. Und fertig. Du bist doch irre. Du hast gerade tausende Unschuldige zum Tode verurteilt. Das kommt von deinem bescheuerten Chaos. Du weißt gar nicht, was die Datei enthält, oder? Genau das dachte ich mir. Der GRE will den Virus waffenfähig machen. Nicht ausmerzen. Menschenleben interessieren sie nicht. Nur der Profit. Du hast ihre Regeln und Gesetze befolgt. Und dich zur Marionette machen lassen. Armselig. Das wär's. Erledigt ihn. Jetzt geht's ab da. Rage-Modus, shit. Shit, das würde ich gerne mal fertig bringen. In einem Game. Wow. Ja, jetzt nimmt nur die Härtewaffe. Auf geht's, ich bring sie hier raus. Crane, retten Sie die Leute. Sie haben das alles nicht verdient. Du da! Her mit der Fackel! Oh, er brennt sich die Wunde aus, Hardy so. Der Einzige, der nützt. Worauf wartet ihr Schweine noch? Nein, ich hoffe, er ist Linkshänder, ist fertig mit Wichsen. Wir sind da. Ah, ich kann jetzt die Waffe mitnehmen. Ich hab was gehört. Wettkampf oder? Ein verdammter Wettkampf. Hey, hey, hey. Ruhig. Oh oh. Und da links, hä? Nein, ist mit geilen Baseballschläger weg. Nein, ich bin runtergefallen. Ui. Ich bin nicht weitergefallen. Scheiße, wo bin ich da? Ah, lauf, Polly. Scheiße, wo muss ich hin? Dämlich. Auch da oben. Oh. Shit, wo bin ich? Mist. Ja. Oh, wow. Da. Hard shit. Keine Ahnung, wie ich da rauskomme. Oh, die stehen da auf dem Dach rum. Ah, fuck. Wo geht's da durch? Jetzt bin ich wieder. Oh, da ist einer. Oh nein. Wow. Ich komme da nicht raus. Ich bin tot. Jemand bei mir? Die sind Allein? tot. Kein Plan. Ich bin allein, okay. Ich weiß auch nicht, wo ich bin. Ich Ja, bin ich bin voll schon. verrennt da. Voll verwirrt, ey. Wo muss ich da durch? Ich habe keine Ahnung, ich bin plötzlich im Wasser. Wir sind in die dran vorbeigekommen. Schon unglaublich. Ich kann nicht sagen. Im Wasser. Richtig so. Shit, Ah, da hätte ich durch müssen, alles klar. Ah, da. Wer ist das von mir da? Ich glaube, da Nulu. Ja, hallo. Hallo. Ist es nicht noch... Jetzt liegen natürlich keine Gewehre mehr um. Schade. Vorher hätte ich eins können aufnehmen, ist gestanden, dass alle Sachen jetzt im Inventar sind, das im Versteck. Okay. Wäre geil. Nein, da geht's nicht durch. Doch, da! Mama! Warte auf andere Spieler. B drücken. Ja. Gut, danke. Ich habe noch 35 Leben. Ey. Wow. Ja. Hey, ich habe den Weg nicht gefunden, sorry. Hey. Orientierungslos. Ich verbrenne! Ah, ich verwandle Nein, mich. sind gerade Treppen oder was? Ja, irgendwas. Oh shit, alles voll verschwommen, Jos. Ja. Jetzt ist es gut. Okay. Laufen Sie zum Turm, gehen wir gleich, oder? Ja, gehen wir zum Turm. Ich kann nicht säckeln. Mit dem los. Könnt ihr säckeln? Nein, das ist Maximalgeschwindigkeit gerade. Oh ey. Epische Endgeschwindigkeit. Boah. Was ist Ja. da los? Kacke! Oh. Immer schlimmer! Und die Scheibe. Da Scheiß am reingeschraubt, ey. Der hat in Zombie verwandelt. Definitiv. Bin nicht. Und da sieht's aus. Ah, Sally zusammen. Die machen uns vielleicht nicht mehr, weil wir jetzt auch schon verscheinend sind. Ich versuche mal, ich gehe weiter, ich laufe einfach. Ganz gemütlich, hey Schötterle jetzt. Herzlich willkommen im Wandersimulator 2015. Ja, ich hoffe... Ah, je. Geht schon wieder rüber. Ich hoffe, die haben das Medikament bei uns daheim gegen das. Ah, ich glaube es nicht. Ey, nein, aber das kann es jetzt nicht sein, oder? Also ich frage mich jetzt sogar, dass wir da so müssen bis heim schnacken. Ich glaube, es leitet uns irgendwo zusammen und sie können uns dann vielleicht holen. Oh, ein Zombie. Kacke, es wird immer schlimmer. Sarah ist tot. Ja. Hä, was? Wie? Was ist jetzt? Zu der Ohnmächtigen gekommen, glaub ich. Alles okay? Hä? Wo bin ich? Ich musste dich am Pier verstecken. Rays Männer suchen nach dir. Die Bastarde sind auf dem Kriegspfad. Was ist passiert? Ich muss mit Jade sprechen. Sarah hat ihr seine Unterlagen gegeben. Sie brachte sie zu Camden. Wollte sie wenigstens. Laut Camden haben Rays Männer sein Labor gefunden. Also hat er Beißer reingelassen und sich in der Mitte verschanzt. Jetzt sitzt er fest. Dann brach die Verbindung ab. Wir können ihn nicht mehr erreichen. Ich gehe nach. Wie kommt sie rein? Der Stadtteil ist abgeriegelt. Es gibt eine Gruppe von Schleusern. Sie nennen sich die Retter. Du findest sie im Kessel, in Nikos Bar. Sie ist in der Nähe des Highways. Der Kontaktmann heißt Cheng. Hast du genug Kuriere für die GRE-Pakete? Die Abwürfe haben vor 36 Stunden aufgehört. Endgültig. Und so läuft die Zeit davon, Crane. Mist. Okay. Ich weiß nicht, ob ich da was tun kann, aber ich werde es versuchen. Weißt du, die meisten würden sich in so einer Situation verkriechen. Respekt, Crane. Und viel Glück. Ah, okay. Crane, hier deine Okay. Mit besten Grüßen von Karim. Danke ihm von mir. Danke, Karim. Okay. Messi. Ah, ja, schau jetzt auch an, Sturmgewehr, alles schön da. Ah, oh, schön. Brr. Nein, ich... Hä? Hä? Also, hey, ah ja, Tatsache. Ich sag unbedingt, jetzt irgendwo einen Shop. Da. Das. Alles eigentlich verkaufen da. Das. Ja. Ich würde glaube auch sagen, Jungs, machen wir an dieser Stelle doch gerade das Folgepäuschen. Dann gut. Oder? Mhm. Mhm. Also, hey, liebe Zuschauer, wir danken euch recht herzlich fürs Zuschauen. Lasst doch beim Troking und beim Anulu und bei mir einen Daumen hoch da, wenn es euch gefallen hat. Oder sogar ein Abo. Und dann bis zum nächsten Mal, wenn es heisst, die Truppe spielt Dying Light. Der Averno sagt Ciao. Bis zusammen. Der Anulu auch.